Es Herzen, die brennen, das Feuer hält euch wahr. Meifisch, der hat Tränen und die laufen vom Gesicht. Doch der Meifisch lebt im Wasser, so die Tränen sieht man nicht. In der Tiefe ist es einsam und so manche Zerre fließt. Und so kommt es, dass das Wasser in den Meeren salzig ist.